Wir alle kennen die Kolonien des Deutschen Kaiserreichs: Namibia, Kamerun, Tansania und so weiter. Tatsächlich gab es aber auch vor der Vereinigung der deutschen Länder schon deutsche Kolonien. Der Kurfürst von Brandenburg-Preußen begann bereits im 17. Jahrhundert mit der Landnahme in Afrika und in der Karibik. Er ließ sich vom Entdeckerdrang der anderen Kolonialmächte anstecken, rüstete eine Marine auf und stieg so in den Poker um Länder fernab der Heimat ein. Wir schauen uns deshalb in diesem Video die frühen, oft vergessenen deutschen Kolonien an. Wie konnten diese erobert werden, wie wurden sie genutzt und wie brach das Kolonialreich wieder zusammen? All diese Fragen schauen wir uns im heutigen Video an. Viel Spaß! Die ersten Europäer, die bereits im 15. Jahrhundert Stützpunkte in Afrika gründeten, waren die Portugiesen. Diese etablierten ein effizientes Netz an Forts und Versorgungsstationen für ihre Schiffe auf dem Weg nach Asien. Doch die anderen europäischen Mächte wollten den Portugiesen natürlich nicht das alleinige Monopol über den lukrativen Asienhandel überlassen. So folgten die Niederländer, die Briten, die Schweden und die Dänen, die ihrerseits Handelsstützpunkte an der Küste Afrikas gründeten. Als dieselben Nationen dann auch Kolonien in Amerika eroberten, begann sich Stück für Stück der sehr lukrative Dreieckshandel zu etablieren. Und an diesem wollte auch der Kurfürst von Brandenburg-Preußen sehr gerne partizipieren. Kurz zur Erinnerung: Ab 1618 regierten die Hohenzollern Brandenburg und Preußen in einer Personalunion, ab 1701 wurde dann daraus das Königreich Preußen, das später dann die deutschen Länder vereinigen sollte. Brandenburg-Preußen war aber eine klassische Landmacht, was ein Problem war, da man zur Eroberung von Kolonien eine Flotte brauchte. So begann der damalige Kurfürst Friedrich Wilhelm, Fregatten von den Niederländern zu chartern, und er finanzierte auch den Bau von eigenen Schiffen. So wuchs Stück für Stück eine kleine Marine heran, mit der aber durchaus beachtliche Erfolge errungen wurden. Erstmals zum Einsatz kamen sie in einem Krieg mit Schweden, in dem erfolgreiche Belagerungen gegen Stettin, Stralsund und Rügen geführt werden konnten. Durch diesen Erfolg beflügelt, begann der Kurfürst nach ferneren Zielen zu greifen. Es begannen Expeditionen nach Westafrika, bei denen Schutzverträge mit lokalen Herrschern geschlossen wurden. Im Jahr 1682 wurde dann auch die erste offizielle Kolonie gegründet: Groß-Friedrichsburg im heutigen Ghana. Es wurde eine Festung gebaut und Handelshäuser etabliert. Und auch in anderen Teilen Afrikas wurden Kolonien etabliert. Ab 1685 zum Beispiel in Arguin, einer Insel vor dem heutigen Mauretanien, und ab 1700 auch in Ouidah im heutigen Benin. Was allerdings noch fehlte, um den vom Kurfürsten gewünschten Dreieckshandel durchzuführen, war eine Kolonie in der Karibik. Deshalb schloss man einen Vertrag mit Dänemark, genauer gesagt mit der Dänisch-Westindisch-Chinesischen Kompanie. Diese verpachtete Brandenburg-Preußen einen Teil der Karibikinsel St. Thomas, auf dem der Kurfürst freien Handel mit Sklaven durchführen durfte. St. Thomas war eine der Antilleninseln, heute ist sie ein Teil der amerikanischen Jungferninseln. Und wenige Jahre später wurde dann auch noch die Krabbeninsel annektiert, die heutzutage zu Puerto Rico gehört. Friedrich Wilhelm war also sehr stolz, da er all seine Pläne in die Tat umgesetzt hatte und von nun an über ein Kolonialreich über 3 Kontinente verfügte. Es begann ein reger Handel in den Kolonien, dabei wurden Rohstoffe wie Gummi, Elfenbein, Gold und Salz gehandelt. Am lukrativsten blieb aber der brutale Sklavenhandel. Es wird geschätzt, dass aus den Kolonien Brandenburg-Preußens ca. 10.000 bis 30.000 Afrikaner als Sklaven nach Amerika verschleppt wurden. Doch trotz der kurzen finanziellen Blüte der Kolonien folgte in den nächsten Jahrzehnten dennoch ein relativ schneller Niedergang. Hauptursache war, dass die Nachfolger Friedrich Wilhelms seine Leidenschaft für Kolonien und die Marine nicht teilten und sich wieder vermehrt Europa und dem Aufbau eines starken Landheeres zuwandten. Besonders ab der Gründung des Königreichs Preußens 1701 gerieten die Kolonien fernab der Heimat immer mehr in Vergessenheit und wurden aufgelöst oder verkauft. So wurden die Pachtverträge in der Karibik nicht verlängert und die afrikanischen Besitzungen wurden an die niederländische Westindien-Kompanie verkauft. Und in den nächsten Jahrhunderten unternahm Preußen dann keine Versuche mehr, Kolonien zu erobern. Begründet wurde dies vor allem damit, da man sich mit deren Besitz zu abhängig von den Seemächten machen würde. Kanntet ihr die frühen deutschen Kolonien? Schreibt's gerne mal in die Kommentare. Wenn ihr euch weiter für Kolonialgeschichte interessiert, dann kann ich euch noch sehr das Video über die deutsche Kolonie in China empfehlen. Viel Spaß beim Anschauen und ich sag ciao.